Erinnerst du dich jetzt? Ja, Evelyn. Ich erinnere mich. Können wir eine Familie sein wie vorher? Nein, Evie, wir können keine Familie sein. Wir waren nie eine Familie. Wir werden das nie sein, eine Familie. Dann brauche ich dich nicht mehr. Oh Gott. Ein geisteskrankes Kind. Ja, pass auf. Was ist denn mein Ziel? Nach Ethan suchen. Ja gut, zumindest weiß ich, dass ich Mia spiel. Ja, pass auf, erst mal speichern. An Ethan suche. Da drin. Ja, pass auf, von da bin ich gekommen. Ja, gehen wir da hinten. Mit meine zwei Schuss, oh Gott. Eine Chemikalie, ja, ganz gut. Dann kann ich mich zumindest einmal heilen. Ich glaub, das hab ich nötig. Jetzt fehlt mir grad ein bissel Munition. 3F, sagt er. Was haben wir denn da? Die Inhalte mitgenommen. Ein Serum vielleicht? Kann das sein? Ah, da sind wir. Da hab ich Munition. Scheiße, für die Maschinenpistolen. Ja, wenig. Chemikalie. Schießpulver, das ist ganz gut. Pass auf, dann mach ich mal. Jetzt einmal Munition. Weg das. Ein kleiner Schuss zumindest. Ja, der Laptop, geht der noch? Geht wohl kaputt, ja, das denk ich mir. Kraut. Ja, und da ist zu. Scheiße. Ja, ich schätze mal immer so wie, hä? Ja, da streng dich an. Da fehlt mir ein Schlüssel, oder? Weiß nicht, ein Schraubenschlüssel oder so. Ja gut. Dann mal ein bissel klettern. Dann bleibt die Mia zumindest fit, oder? Ja, so mal. Ein paar Sprossen aufsteigen. Kann doch gar nicht so anstrengend sein. So, Mia, wie ist die Lage? Ich würd mal sagen, beschissen. Und das könnte eventuell die Brücke sein, oder? Vielleicht funktioniert er noch. Wer, der Rechner? Die Kamera wechseln. Jetzt sind wir auf 4F, oder? 3F. Der Fahrstuhlschacht. S2. Ja, der hängt unten schon im Keller. Hoffentlich schaffe ich es noch. Okay. Unterstes Deck. Lügnerin! Hör auf, Evelyn! Station. Ein paar Hallos. Wo ist sie? Ja, was denn, gibt's Gegner? Ha? Könnte sei. Eine Bombe mit einem Fernzünder. Ha? Ja, do schun her. Ja, do is was. Moment. Schießpulver und do hammer Luft. Frische Luft. Jetzt hammer do zwo Dieren, gell? Scheiße. Wo geht denn do hin? Do geht do einer und auf der annern Seite. Ne, do is irgendwo so e Pass, gell? Die Kapitänskabine. Scheiße, ebenfalls zu. Und da gibt's die Maschinenpistole. Der Kreuzschlüssel, do schun her. Die Karte des Schiffes. Ach so. Der hätt gemoant, do schleicht einer rum. Ja, Bombe und eine Knarre. Der Elevator. Wer? Du Störenfried, geh außer. Verpasst eine Kugel. Oder zwo. Do geht owwe. Aber net weit. Bombe. Ja. Gut, do is nix. Ja, wer is denn des do? Der Wackelschädel. Allerdings müsst ich eine Kugel verschwenden. Dann mer's halt. Is eh wurscht. Ah, do sin mer. Na gut. Der möcht dann wohl do rein, oder? In den Fahrstuhl. Moment. Do jump ich owwe. Und brich mer alles. Der Kreuzschlüssel. Abmarsch. Und den hab ich nimmer, ja gut. Dann brauch ich ihn nimmer. Aha. Hochklettern oder herabsteigen? Pass auf, do fehlt mir die Sicherung, do fehlt mir Kaffee. Schätz ich mal. Dann schauen wir mal. Ja, ich schau mal auf. War das die bessere Wahl? Was tun die da, hä? Da steht ein bissel blöd in der Gegend rum. Jawohl, ein Safe Room. Ätzmittel. Des broichert die, wo brauen des? Oma, oder? Dät ich sagen. Muni. Ach so, der gleiche Zettel. Pass auf, irgendwas ablegen. Da könnt ich eigentlich, ja, die Münzen. Die brauch ich net. Des behalte mer mal. Fürs Erste. Weil da war nix mehr, oder? Genau schauen. Meistens überseh ich was. Er is fort. Du Kumpel, wo bist denn hingekommen? Scheiße, ich bräucht eigentlich ein Messer, gell? Bräucht ein Messer. Jetzt könnt ich aber noch, wart einmal. Das Ätzmittel. Die brauch ich für Oma. Alter, wie steig ich nochmal auf? Wo hab ich das braucht? Auf 3F? Oder auf 4F? Ich glaub, da unten. Pass auf, da brauch ich einen Dietrich. Allerdings hab ich den Doktor Dietrich noch nicht. Dafür hab ich diesen Blödmann am Hals. Ich weiß ja nicht, nimm ich eine Bombe her? Das ist allerdings eine Verschwendung, oder? Ja gut, sag das. Ja, die verdünnisiert. Mal nachschauen. Ja, was sagt er denn? Da geht nix, warum nicht? Ja, geil. Frische Luft. Exit. Oh Gott, ich seh schon. Am Scheißhaus. Da geh außer. Da is nix. Hätt ich gemeint, das Klo geht auf. Geil. Chemikalien. Ja, so mal. Is ja nix drin. Oh, oh. Ja, wir kotzen umeinander. Scheiße. Ja, das is ja der Große wieder. Da is zu. Scheiße. Die kann ich legen. Jetzt. Hat das gefallen? Noch nicht. Da geh her da. Mann. Schnell weg da. Ich glaub, der is ein bissel sauer. Verständlich. Wobei, Ja, da is ja Game Over. Den hat's zerrissen vor Freude. Aber warum dahinter? Kannt mer des verroten? Ätzmittel. Ah, wart emal, ein Kabi. Netzkabel, her damit. Des brauch ich nämlich wahrscheinlich für den Fahrstuhl. Ich könnt mir eigentlich, eigentlich könnt mer noch eine Chemikalie machen, oder? Oder Heilmittel, besser gesagt. Weg des. Ich glaub, des schot nix. Ja, da schleimt noch was. Bitte beim Scheißen. Ja gut, lass dich nicht stören. Der Schlüssel für den Waffenschrank. Ja. Jetzt fehlt mir im Grunde grad noch die Sicherung, gell? Die is bestimmt unten. Auf F1. Sag ich mal. Ja, ich weiß schon, an Dr. Dietrich brauch ich noch. Vielleicht find ich ihn noch. Pass auf. Was war denn da hinten? Ach so, das Zimmer. So, jetzt werd ich mal. Jetzt werd ich affindig. Obi. Was haben wir denn da? Der Louis. 3F. Ja gut, das Kabel hab ich. Jetzt fehlt mir grad die Sicherung. Wie komm ich da obi? Herabsteigen. Oh Gott, da mag ich gar nicht obi, schau, wie's da ausschaut. Ah, da bin ich da wieder. Pass auf, da war nix. Da war ja grad der Kassettenrekorder. Pass auf. Ja, Freunde, wie schaut's aus? Diesmal bin ich bewaffnet. Was hab ich denn? Das klang schon mal, oder? Wo? Da is er. Ja, wie schaut's denn aus? Hat's dir gefallen? Schon, oder? Das war die Sicherung. Jetzt haben wir allerdings da drin noch was. Scheiße, ich hab kein Messer. Ja, hilft nix. Ich brauch das. Um jeden Preis. Do sin mer kemma. Ah, do is ja nix drin. Ja, du Blödmann. Wie schaut's dann aus? Wollen mer Freunde werden, ha? Wir sind vom gleichen Blut. Ja, gut. Hat sich erledigt mit der Freundschaft. Eine Chemikalie. Was sagt die Waschmaschine? Nix. Da is was. Sicherung, na, die brauch ich nicht. Jetzt könnt ich eigentlich zurück, oder? Was sagst denn? Freizeitraum, wart einmal. Da vorne rechts. Die Kojen. Ah, da is noch was. Wart einmal. Wart einmal nachschauen. Liebe Janet. Das kleine Mädchen, ja, das ist die Seuche. Die Seuche in Person. Und ein Bett noch. Geil, schön Snickers. Wo soll denn das sein? Was tu ich mit der Westen? Ja, was is da? Da is nix. Warum soll ich die Weste anschauen, ha? Ja, da geht nix. Bootsfahrten auf den Amazonas. Schönheit in der Schwarzen Lagune. Eine Arznei. Und das kann vielleicht das Logbuch gewesen sein. Der Giovanni war das, ja. Ich tät mal sagen, der hat's hinter sich, der Giovanni. Psychotonikum, ja, ganz gut. So, jetzt bin ich da hinten. Ich weiß ja nicht. Pfeifen mer die Tabletten rein. Ja, pass auf, was soll's? Pfeif das rein. Den Scheißdreck. Vielleicht hab ich was übersehen, gell? Was ich? Sag ich's nicht. Da drüben? Ja, wart einmal. Das is doch der Freizeitraum, oder?